Ja, was is denn das? Wer stört denn? Da is noch eine, schön. Weg damit. Auf jeden Fall is jetzt Ruhe. Stellt sich mir die Frage, was war denn das da vorne? Seltsamer Lurker. Hirsch tot. Noch einer tot. Ein seltsamer Lurker. Warum ist der seltsam? Drei Stück. Vier Stück. Fünf Stück. Der is der Waffen. Oh, holy sauer. Und ich Trottel hab wieder nicht gespeichert. Hopp, lauf. Bring mich um. Das war auf jeden Fall der erste. Du wirst ja nicht frech, gell? Ja, da. Zück den Scheitel. Lurkerklaue. Die schneid ich oba. Ja gut, ich hab fünf gezählt. Und drei sind tot. Das heißt, es bleiben grad noch drei. Na, zwei. Zwei Stück noch. Viere. Ja, Spinne. So, hast du Ärger? Geh da. Ärger kannst du haben. Und diese Silden, schön, das ist ein Paradies. Immer noch drei. Ja, bin ich blöd? Hab ich schon sechs umgebracht. Bleibt grad noch einer, oder? Komm her da. Komm schon. Töte die seltsamen Lurker am Fluss. Questerfolg. Geil. Und die Herrschaften haben zwei Truhen gehabt. Jetzt gehören die mir. Darunter eine Kelle. Geil. Die wollt ich unbedingt wieder haben. Krankheit übertragen. Krankheit heilen. Heilung. Fläschchen und Rohstahl. Ja, was is denn da los? Was is das? Ein Goblin-Schamane. Jetzt spinnen se wohl, ha? Ja, soll ich die auch noch erledigen, ha? Wie viel sind das? Fünf. Ich glaub, das wird nicht lustig. Schau dir das an. Greif mich dafür an. Ja, sag mal, spinnst du? Der zähmt mich an. Dieser Schamane. Erledigt. Freunde. Jetzt geht's eich gleich dreckert. Wird awwer klemm. Ihr Schweine. Un mir fallt grad ei, ich hab immer noch keine Rune, gell? Also zum Heilen, mein ich. Bei Gothic 2 hab ich eine Heilrune gehabt. Die war relativ praktisch. Ja, was is denn da los, ha? Kommt der Sheriff. Ich sorg mal für Ruhe da. Weg das. Was is denn das? Ein Schrein. Un eigentlich wollt ich grad das Monster bekämpfen. Ich glaub, mit der Zauberei schaut's schlecht aus, gell? Beliar. Beliar. Die alte Magie. Gewähre mir Macht über Geist und Körper. Schrecken, Blitzschlag. Ja, geht das? Dazu bin ich noch nicht bereit. Mir fehlen 32 Punkte, altes Wissen. Scheiße. Ja, wie ich schon gesagt hab, ich muss ein bissel meine magischen Fähigkeiten ausbauen. Dass ich bei Gelegenheit einmal zaubern kann. Schau dir mal das an. Da geht's wieder auf wie in den Wald, wo ich vorher immer war. Pfeile, Telekinese, Blitz beschwören und die Flammwelle. Das ganze Zeug hab ich schon zigmal gehabt. Und den noch. Und da haben wir noch einen Eisenhalm. Jawohl. Aber bloß keine Wölfe, gell? Zwei Stück brauch ich noch. Ich schau mich kurz aus, wie. Blöd geworden. Oh nein, eine Höhle. Ja, darf das wahr sein? Was is denn da drin? Minecrawler. Das is sie. Ah, da geht noch weiter. Ja, wollen wir die bekämpfen, ha? Hilft wenig, gell? Die Pflicht ruft. Aua! Geh mir raus. Bissel Frischluft. Drei Stück, vier Stück, oh Gott. Ich glaub, vier schaff ich nicht. Ach, da kommt ein Affe. Schau dir mal das an. Die Idioten. Das is doch genau mein Ding. Das wird zwar ein bissel dauern, aber ich schaff's alle. Bei Gothic 3 muss ich jeden Bug ausnutzen. Weg, das wird schon. So, mal. Kurz mal abkassieren. Okay. Ein Pfeil, nimm mit. Un des heißt, ich steig bald widder uff. Wird eh Zeit. Wer stört? Ein Krieger, um Gottes Willen. Lauf! Kommt ein Krieger. Mal schauen, ob der so blöd is. Oh, genauso blöd. Oh mei, des is nix. Aber wenn ma die Höhle sauber haben, gehn ma nach Silden. Es wird Zeit. In der Aufnahme waren ma die meiste Zeit in der Wildnis unterwegs. Ja, is denn jetzt a Ruh, ha? Noch gar nicht. Den schaff ich so. Geh her da. Bin ja ein geübter Schwerkämpfer. Hey. Komm gleich. Au. Jetzt komm, zieh dir den Schädel. Ja, haben denn diese Viecher irgendwas bewacht? Scheinbar nix, gell? Des da, diesen Krempel. Nein. Rohes Fleisch. Gott, der Schinger. Jetzt hätt ich gemeint, die haben irgendwas. Auf jeden Fall machen wir jetzt auf den Weg nach Silden, gell? Auf die Wölfe muss ich erst mal pfeifen. Die find ich nicht. Jetzt is natürlich die Frage, wie komm ich da rein? Geh einfach mal da mit. Vielleicht find ich doch noch en Wolf. Hey, was is denn da? Kurz einmal umschauen. Oh Gott, eine Wildsau. Drei Stück. Klingt nach Ärger. Au. In den Arsch gebissen. Ich hau ab. Hey. Das Vieh hack ich in Stücke. Genau. Hau's kaputt, die Sau. Hilfe! Das Vieh hack ich in Stücke. Kaum bin ich in Silden, schon geht das Chaos los. Komm, du blöde Sau. Tu dich mal unterlassen. Gut gemacht! Du stehst nicht mehr auf. Bestimmt nimmer. Schau hin, das machen die mit Dieben. Das heißt, die hängen bald dabei. Da sind noch mehr von denen. Futter für die Würmer. Sie hauen da zu fünft auf die Wildschweine. Was is denn das schon? Eine Arena, ha? Ja gut, auf jeden Fall, wir sind in Silden. Endlich.